Wusstet ihr, dass der Brian James Trailer-Anhänger kein normaler Anhänger ist? Der hier bringt Hightech und Stil auf die Straße und du findest ihn nur bei ausgewählten Partnern wie Starrent. Racebot, unser erster Kandidat. 2 Achsen, elektrische Seilwinde. Dieser Trailer zeigt dir, wohin es geht. Der Race Transporter 7, 3 Achsen, Kipper und eine Rückfahrkamera, die dich wie ein Profi rangieren lassen. Mit der Fernbedienung kannst du alles locker vom Fahrersitz aus steuern. Hier kommt der Race Transporter 4, für alle, die Performance und Style lieben. Einmal aufgeladen und ab geht's. Last but not least der T-Transporter. Stabil, verzinkter Rahmen und 3 Achsen, das Arbeitstier der Reihe und bereit für jede Herausforderung. Brian James, jetzt bei Starrent. We buy, sell and rent trucks.